Servus, grüß di und hallo, mir san widder zurück. Diesmal bei Payday 2. Hammer schun lang nix mehr da und mir san natürlich wie immer zu zweit. Payday. Jo. Genau. Und mir versuchen jetzt einfach einmal den Überfall. Mir werden wahrscheinlich e paar Versuche brauchen. Mir werden das Ganze e bissel zusammenschneiden und, naja, ihr seht's dann wahrscheinlich den gelungenen Überfall, weil... Oder auch nicht. Ja. Schauen wir mal. Vielleicht seht's auch nie jemand, aber in der Regel, glaub ich, seht's es. Gut, dann legen wir doch einfach mal los. Die Scarface Villa. Es geht los. Ah, okay. Bieten Sie Umsatzbericht. Auf los geht's. Nein, ist das der Scheißdreck wieder? Hol doch auf. Das haben wir doch schon. Das Gute is, mir kennen uns da e bissel aus. Dann schauen wir das. ここで見張っとる。必要な時は呼んでくれ。 Putzen. Aber einer muss ihn ganz ausschalten. A few moments later. Ah, shit. Da war e Kamera. Neustart. Achso, das warst du. Kann ich drüber laufen? Ja, kann. Laufen, ja. Hoppa. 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 The head of security will have that USB stick. Ja, ist auf, zack. Oh, scheiße. Oh, wow. Okay, na, der hat nix mitgekriegt. Alles gut. Puh, gehst du? Irgendwer bei der Vent hat was gesehen. Der ist auch erledigt. Kein Alarm ausgelöst. Okay, dann geh ich wieder nach rechts. Da oben steht einer. Den hab ich nicht, telefoniert. Den hab ich nicht ausschießen können. Der hat Leuchel gesehen. Leuchel hat er gesehen. Leuchel. 2 hours later. Hä? Kriegst du den? Na. Ich hab ihm aber zweimal in den Kopf geschossen. Also gefühlt. Ah, vergiss. Okay, vergiss den Fall. Hui! One eternity later. Ja, ja, halt putzen. Jetzt schon zum vierten Mal. Fünften Mal. Ah, was weiß ich. Okay, guys, let's go in. Quiet or loud. You can kill this guy any way you want, quiet or loud. The butcher doesn't care how, as long as you kill the guy. Von Kameras. Nicht da, wo's sonst. Hast du ein Visier um auf deiner Pistole? Ja, ja, ja. Ich denk mir's. Achtung, da oben ist Kamera. Das heißt, wir müssen wieder so. Oh, mei, das geht auf der anderen Seite nicht. Guard, stay back. Watch out. Guard. Hallo, gehst du? Danke. We need the USB stick from the head of security. Weißt du, wie das ist, wenn man kein Ding auf seiner Pistole hat? Hm? Wie das ist, wenn man kein Visier auf seiner Pistole hat, das wär ganz schön kacke. Ja, weil das hab ich schon des Öfteren gehabt. Deswegen kann man mir auch sowas kaufen? Ja, sicher. Könnt ihr mir sowas auch basteln? Aber natürlich. Da ist auch Kamera. Ich versteh grad ein wenig die offensichtlichen Leichen, dass uns sowas nimmer passiert. Bei mir ist keiner. Bei mir ist ziemlich stad. Dann ist wieder alles hier hinten. Ich glaub schon. Bei mir ist gar nix los. Guard, careful. Oh, der Wahnsinn. Da ist einer. Look out, guard. Einen hat's auch schon. Guard. Watch out. Guard. Den hat's a. Achtung! Guard, stay back. Find the head of security and get his USB stick. Jetzt muss ich nolona. Ja. Okay, nice. Perfekt. Gut gelaufen. Is zwar ganz anners, wie's sei sollt, aber. Plug the USB into the computer. Oh Gott. Laptop. He should be near the house. Kamera. Da kann man auch nix sehen. Magst du mal deine zwei Koffer da drin planten? In deinem Raum da. Wo drin? This is it. In unserm Raum? Yep. Wait while I try to hack the security system. Is geplant. Ich hab Max. Ich net. Dann sammel ich auf. Ich hab zwo. Händler. Hallo. Händler. Ah, was? Der Koffer is leer. What's that? What? Someone's gotta fix it. Hang on. Oh, they've got additional security blocks here. You gotta find a security switchboard and Hast du halt so viel Leichensäcke getragen? Das is ja Wahnsinn. Drei? Ha, Wahnsinn. Oh, warte, ich muss auch gleich neistarten. Hoppla, hoppla. John Cena is Wart a bissel. Weil vielleicht war's auch verbuggt. Einfach a bissel warten, a paar Sekunden, bis dass ich hinter bin, dann kannst neistarten. Ja, ich muss eh aber warten, bis dass du fertig bist. Ja, jetzt. Na, wart noch, wart noch. Okay, that should do it. Now start the computer again. Wart, bis dass er ausgeredet hat. Jetzt kannst. Ach so, wegen vorher. Wegen die Koksbackel. Ich kann keine Leichensäcke mehr nehmen. Ich verraum noch da heraus a bissel. Ich raum schon wieder zusammen. Ein bissel putzen. Mir gefällt das da net. Ja, Angst, wenn die da so offen umeinander liegen. Weil du musst sagen, überall, wo ein Fenster aufgeht, haben wir ein Problem. Weil dann können sie es sehen. Das is richtig. Und das möcht ich jetzt net unbedingt haben. Da magst du recht behalten. Wie viele Sekunden haben wir denn noch? 23. Ich hol mir noch einen Sackkoffer. So, alles voll. So, ich hab jetzt wieder drei. Und das is alles Ende. Ende im Gelände. It's stuck. We need to get it fixed. So. Gehen wir heim. Computer's done. That was harder than I expected, but we're go. You can enter the house now. Achtung, da is auch noch eine. So. Ich hoff, dass wir das Koksbackel diesmal finden. Well done. You move silently. Zumindest is das Telefon da herunter, das is gut. Must be a switch somewhere. Telefon is da, okay. Telefon is. Something's not right. Someone's gotta fix it. Seite. God, stay quiet. Der steht noch bei dort und wart. Ich sicher die linke Seite ein bissel. Ja, das is gut. Und da du mich suchen. Wir müssen eigentlich nur dort viere. Der, wenn wecker is, der, wenn wirklich wecker is, dann können wir da viere und können den Knopf drücken. Dann müssen wir da zurück, müssen wir die zwei Koksbackel aufmachen und hoffen, dass da drin is und dann telefonieren. Der bleibt aber aktuell sehr gern dort stehen halt. It's jammed. We need to get it fixed. Okay, er haut ab. Er kommt zu mir. Markieren, wenn's geht. Er kommt zu mir. Geh weg. Da is er. Geh du links um, ich schau, wo er hingeht. Wo is er? Ah! Ach, geh weiter. Hello. Yeah, it's stuck. We have to fix it. Nothing happened here. Ja, gefunden. Why'd you ask? Sind das Arschlöcher. Ich tu die Leichen ein wenig weiter weg. Ja, hinter der Mauer zum Beispiel. Ja. So. Okay, zwo hammer, mehr dürfen's nimmer sei. Dürfen die Rund nimmer sei oder dürfen mer nimmer ausschalten? Mehr sollt mer jetzt in dem Abschnitt net ausschalten, sonst langt's uns für den Schluss nimmer. Gut. Aber jetzt is eh schon die Aufgab mit die Koksbackerl. Unusual lock system for Ernesto Sosa's office, using a spoken passphrase. But my people have smuggled in a special cocaine package with a hidden microphone recorder. Oh, ich bin gespannt, ob wir das jetzt so schnell finden. Ups. Passt. I guarantee you that if you hang up while making the call, he will sound the alarm. So make sure the Hallo? Hallo, hallo? Ja, hier. Is grad net gegangen. Betrete das Büro. Das heißt, mir gehen oben, nein, nein, oder? Nein, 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 komm, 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 komm. Geh. Weißt du schon wieder mehr wie ich? Ja, jein. Ich weiß, den Fehler hammer letztes Mal gemacht. Oh, da läuft gute Musik. Achtung, da han jetzt Wachen. Guard, stay back. It's stuck. Ja. We have to fix it. Die müssen mer ausschalten. Da han zwo, glaub ich, drin. Stay back. Ja. Genau. Ich nemm links, du rechts. Ja. Drei, zwei, eins, schießen. Aber wenn sie da net noch gerührt hätt, die dumme Sau. Pager. Just a shadow. Das sind die letzten zwei Pager, die wo mer haben. Jetzt müssen mer nur noch ins Büro. Und da darf uns keiner mehr finden. Leiche eisacken, verrammen. What's that? We have to fix it. Oh, ich wirf das einfach über den Zaun über. Is da Kamera? Nein. Passt. Wirf's weg. So, weg. Jetzt müssen mer aufschauen, da oben, wo die Eingangstür is, geht noch a Wache patrouillieren, glaub ich. Vielleicht, eventuell. Net, da uns die in Quere kommt. Ja. Guard. Ich wart, bis dass er sich umdreht. Die, glaub ich, geht da bei Patrouille. It's stuck. So, du bist auch. Das heißt, mir warten, bis das zurückgeht. Wenn's patrouilliert hat, dann warten mer, bis das wieder ausgeht. Weil den Pager können mer nimmer machen. Das war der dritte gewesen, den wo mer gebraucht hätten. Okay. Ja. Dass mer noch eine unten ausschalten und den dritten da herum. Also den vierten dann am Schluss. Bin mir nicht sicher, ob der... Da aus geht nämlich noch einer. Ob der überhaupt patrouilliert. Ich weiß nur, dass er da ist. We need to get it fixed. Wahrscheinlich werden jetzt auch auf die Rieder sein. Guard, stay back. Warte mal. Was? Der smoked nur großzügig ohne. Okay. You made your last mistake. Deck mich, du. Ja. Geht noch, geht noch. Er hat was gemerkt, er hat was gemerkt. Na, na, alles gut, alles gut, alles gut, alles gut. This is what happens to those who cross me. What's that? We have to fix it. Alles gut, alles gut. Huh. Alles gut. Er hat's gemerkt, wie wir aufgeschlossen haben. Das ist wurscht. Was müssen wir da? Das weiß ich noch nicht. Great. Now get the stuff. Ah, roter Knopf. Aha. But at least a few bags. Mir werfen mer Das ist aus dem Fenster. Alle Säcke, wenn's geht, da oben. Bis da hammer. Da hinten ist unsere Abladefläche. Mir werfen mer's da oben und dann müssen wir nur noch einmal durch. Okay. Nochmal? Nimm mit. Ja, aber das war's. Nein, nochmal müssen wir gehen. Someone's gotta fix it. We gotta fix it. Sollte man aber irgendwann anschließen, bevor wir fahren? Nein, das tun wir nicht. Haben wir eh genug geballert schon. Oh, da herin, da haben wir, einmal haben wir's dann, wenn wir das letzte Mal probiert haben, keine Ahnung, vor ein paar Wochen, haben wir den Überfall so probiert, als... Kannst du den nehmen? Ja. Okay. Dann hätten wir's. Jo. Dann haben wir's einmal so mit laut probiert und das ist auch schon wieder, das ändert im Payday aber im Massenschlacht aus. So. Ja, machen wir's. We gotta get it fixed. That's how it's done, gents. Tschüssi. Easy. Easy Snack. 4,5 Millionen. Plus 1,8, plus 200.000, plus 5 Millionen am Offshore-Konto. Und wie viel kriegen wir bar? Boah. So, Kinder, ich geh jetzt erstmal. Wo gehen wir denn hin? Das weiß ich noch nicht. Ich fahr jetzt erstmal zu McDonald's, Alter. Level 43. Perfekt. Ich weiß nicht, mal schnell beschleunigen. Didim, didim, didim. Oh, perfekt. Alles um. Dann, was zeigen wir denn? Nehmen wir die Karten. Was muss noch mal? Ja, natürlich kriegen wir wieder einen Waffenskin, weil was denn sonst? Bist du. Ah, okay. Na gut, dann bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Gott sei Dank haben wir den jetzt geschafft. Und Abo und Like nicht vergessen. Und dann hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Man sieht sich. Tschüssi. Arrivederci und ciao.